Ja, hallo, grüß dich, hi. Ja, heute komme ich mit einem kleinen Quick-Tipp zu meinem Xfire 14 Ultralight. Diejenigen, die ihn haben, die wissen bestimmt, okay, diese Plastikbox hier, ja, so richtig Bushcraft-like sieht die nicht aus. Ein bisschen, ja, einfacher Kunststoff. Und man muss auch, ja, diesen Xfire hier relativ eng zusammenkriegen, damit er dann in dieses schmale Teil reinbekommt. Und da habe ich mir gedacht, was gibt es denn da für eine Möglichkeit, das zu verbessern? Und ja, was habe ich gemacht? Ich habe mich mit dem Moritz zusammengesetzt, beziehungsweise geschrieben und wir haben da was Kleines entwickelt. Und was es ist, das zeige ich euch jetzt. Ja, da ist das gute Stück. Und zwar hat mir der Moritz eine kleine Pouch als Ersatz für dieses Plastikteil für den Xfire 14 Ultralight genäht. So, hier könnt ihr sehen, da ist also auch noch genug Platz, um noch anderes Zeug reinzutun, wie Feuerfuchs oder ja, vielleicht noch Anzünder oder dergleichen. Das hat der Moritz ein bisschen Platz gelassen und fühlt sich richtig ja, super an. Total gutes Material. Das ist ja aus den Bundeswehrseesäcken genäht und ja, gefällt mir einfach mega. Also so sieht es neu aus und das gefällt mir viel besser wie in diesem Plastikteil. Also, wenn du richtig Bock hast, dir auch so ein Ding nähen zu lassen, schau mal bei Moritz vorbei. Er weiß Bescheid.